Checker, der heilte Twist-König. Und ihr habt auch von euch die Hüften geschwungen, das ist sehr schön. Mal liest einen Song, könnt ihr das auch tun. Und zwar ist es ein Song, das war der Titel, Song eines Films von Till Schweiger. Und deswegen haben wir den auch ins Programm genommen, denn wir wissen, Till Schweiger, der Schauspieler, dem die Frauen vertrauen. Und das wundert uns, ehrlich gesagt, immer Frauen wollen immer reden und dann suchen sich einen Lieblingsschauspieler, den man nicht versteht. Aber egal. Auf jeden Fall ein Film von Till Schweiger. Eine kennt ihn und damit ist der Song gerechtfertigt. Und zwar hieß der Film Barfuß. Ihr könnt auch die Schuhe anlassen, außer oben auf unserem Teletubbiehügel. Da könnt ihr natürlich auch barfuß tanzen, wenn ihr möchtet. Also, lasst die Schuhe an, schwingt die Hüften barefoot.